Kämpfer, Torschütze, Fanliebling. Vom Eigengewächs zum Leistungsträger. Florian Kringe ist beim BVB zur Kultfigur geworden. Mit 12 Jahren wird er ein Borusse. 1998 wird er mit dem BVB deutscher B-Jugendmeister. Mit 17 debütiert er für die zweite Mannschaft in der Regionalliga und trainiert bereits wenig später regelmäßig mit den Profis. Da kann ich mich noch daran erinnern, als Nachwuchsspieler, da war dann sogar noch ein Reuter dabei und ein Kohler, den habe ich irgendwie aus Versehen mal getunnelt, der hat mich aber richtig abgeräumt in der nächsten Aktion und damals hat auch keiner was gesagt, ne? Also da gab es noch, was die Hierarchie angeht, ne? Das war noch ein bisschen anders, ne? Da musste man noch die Schuhe putzen so von den Jungs, und, aber es hat ja auch alles nicht geschadet, ne? Nach einer Leihe zum 1. FC Köln kehrt er 2004 als gestandener Profi nach Dortmund zurück. Wird in schwierigen Zeiten schnell zur unverzichtbaren Größe und absolviert in 5 Jahren 150 Bundesligaspiele für Schwarz-Gelb. 2008 erlebt er mit dem Pokalfinale in Berlin erst eines seiner Karriere-Highlights und wenige Wochen später den Start der Klopp-Ära. Man hatte schon gemerkt, dass Kloppo irgendwie eine besondere Gabe hat, einfach Leute mitzunehmen oder auch vor Leuten zu sprechen. Sowohl bei uns in der Mannschaft als auch, das schon ein paar Mal gesagt, ich erinnere mich an eine Sponsorenveranstaltung, die Oliver Welke moderiert hat, und er hat ihm eigentlich so ein bisschen die Show gestohlen. Aber es war allen sympathisch von Anfang an, ne? Und das hat ganz gut funktioniert, eben nicht nur die Mannschaft mitzunehmen, sondern den ganzen Club. Auch unter Klopp zählt er anfangs als Leistungsträger zum festen Stamm. Im zweiten Jahr werden seine Einsatzzeiten geringer. Dann hat er auf meine Position mehr auf Nuri Sahin gesetzt, was ja im Nachgang auch zumindest eine nachvollziehbare Entscheidung war, auch wenn das für mich persönlich natürlich dann irgendwie enttäuschend war, dass er nicht mehr bei meinem Verein erstmal weiterspielen konnte. Er wechselt auf Leihbasis zur Berliner Hertha, bricht sich dort aber zweimal den Mittelfuß und kehrt nach einer verlorenen Saison nach Dortmund zurück. Ja, bin ich fast ein Jahr raus gewesen danach. Also bin verletzt zurück zum BVB, der in der Zwischenzeit schon richtig rasant Fahrt aufgenommen hatte. Und es war eigentlich klar, dass es für mich da sehr schwer wird, da wieder reinzukommen. Beim Titelgewinn 2002 stand er 8-mal im Kader, ohne zu spielen. Bei den Meisterschaften 2011 und 2012 ist er ebenfalls Teil des Teams. Und am vorletzten Spieltag schenkt ihm Klopp auf dem Betzenberg noch einen letzten Einsatz. Klar fühlt man sich dann noch ein bisschen mehr zugehörig. Aber ich glaube ja schon auch, dass es wichtig ist, dass du eben über das Jahr deinen Beitrag leistest. Und ich durfte es nicht auf dem Platz machen in dieser Saison, oder nicht bei den Pflichtspielen. Aber ich glaube, dass es ganz wichtig war und dass es auch ein Schlüssel des Erfolgs war, dass wir einfach eine gute Truppe hatten und keine Stinkstiefel, auch die hinten dran waren und auch nicht so viel gespielt haben. Beinahe hätte er in seinem letzten Spiel für den BVB noch sein 20. Pflichtspieltor erzielt. Das wäre natürlich nochmal ein schönerer Abschied gewesen. Aber wir haben das Spiel gewonnen, und das Coole ist natürlich, dass du dann trotzdem noch Momente mitnehmen darfst, die ja auch vielen anderen Fußballprofis einfach nicht vergönnt sind, ne? So eine Meisterschaft, und gerade in Dortmund natürlich, da denke ich jetzt schon öfter dran. So, und das waren einfach Wahnsinnserlebnisse. Da B1 gesperrt und ich weiß nicht, 600.000 oder was, und dann mit dem Wagen durch die Stadt, und an jeder Straßenecke denkst du, das kann jetzt eigentlich nicht mehr geiler werden, ne? Und da sind dann wieder Leute und jubeln dir zu, und das ist schon ein bisschen Gänsehaut, wenn ich drüber erzähle. Ja, das sind schon schöne Erinnerungen einfach. Er spielt noch weitere 2,5 Jahre auf St. Pauli, bevor er seine Karriere beendet, nach 14 Jahren und insgesamt 378 Spielen. Ich habe neulich mal festgestellt, dass ich das wahrscheinlich viel zu wenig genossen habe, ne? Wie geil das eigentlich ist, ne? Vor so vielen Zuschauern jedes Wochenende spielen zu können, ne? Das ist ja ein absolutes Privileg, und das hatte ich eher so dann hinten raus am Ende der Karriere. Wenn du weißt, okay, das ist jetzt das letzte Mal das, und dann nimmt man das so viel bewusster wahr. Und das habe ich über viele Jahre leider gar nicht so gehabt. Heute wohnt er mit Frau und Kindern in Köln und hat mittlerweile die Seiten gewechselt. Ich arbeite auch schon seit etwa 6 Jahren, glaube ich, mit meinem langjährigen Berater zusammen, aber jetzt in anderer Funktion, früher als Spieler, jetzt im Grunde als Mitarbeiter. Genau, ist eine Beratungs- und Vermittlungsagentur pro Profil.
und bin da im Grunde Teil eines Transferteams, das überwiegend internationale Transfers abwickelt. Ich habe auch lange überlegt, was machst du denn danach? Ne? Gehst du in den Verein vielleicht und machst jetzt irgendwie Trainer- oder Managementkarriere? Und so natürlich bin ich auch am Wochenende eingebunden. Aber ich glaube, dass ich bewusst einfach da rausgehen wollte aus diesem, du bist 3 Jahre hier, 2 Jahre da, 1 Jahr da, ne? Und jetzt auch mit Familie und Kindern, ne? Die dir dann auch aus dem Umfeld rausholen musst. Das wollte ich nicht und insofern ich fühle mich jetzt super wohl mit dem, was ich mache und ich fühle mich hier auch total angekommen. Im digitalen Zeitalter kann Flo einen Großteil seiner Arbeit im Homeoffice erledigen. Dass Kringe über einen reichhaltigen Erfahrungsschatz als Profi verfügt, ist in seinem jetzigen Job von großem Vorteil. Er weiß, wie Spieler denken, weiß, was sie wollen und brauchen und unterscheidet sich von den unseriösen Kollegen, die jungen Talenten voreilig große Versprechungen machen. Dass aus so einem Jahrgang vielleicht das 1% der Leute dauerhaft schaffen, da anzukommen, wo sie hinwollen. Und die investieren da schon sehr viel. Ne? Und dann hat man schon natürlich eine Verantwortung auch als Verein oder eben auch wir als Berater, die Jungs da vernünftig zu begleiten und darauf vorzubereiten, was dann so was sie erwarten kann halt. Ne? Und insofern bin ich immer ein bisschen vorsichtig, wenn manche so von den absoluten Übertalenten mit 15 sprechen, die Streuung ist halt einfach noch sehr groß. Ne? Und da sind viele, die in dem Alter gehypt werden, die eben nicht dauerhaft dann da oben ankommen und andere, die irgendwie vielleicht vom Kopf her weiter sind, die holen die dann ein oder überholen die. Vor wenigen Wochen ist Flo 40 Jahre alt geworden. Wie bei so vielen Ex-Profis ist auch bei ihm der körperliche Verschleiß enorm. Mittlerweile hat er eine künstliche Hüfte. Für Spiele im BVB-Legendenteam reicht es aber immer noch. Wir freuen uns immer, wenn wir nochmal zusammenkommen können als Gruppe, weil wir uns viele Jahre einfach sehr gut verstanden haben. Und das sind dann immer so 4, 5 Tage, das ist wie Klassenfahrt für uns. Ne? Und das macht natürlich unheimlich Spaß.